einst um Mitternacht graulich, da ich trübe sann und traulich, müde über manchen alten Folio lang vergessener Leer, da der Schlaf schon kam gekrochen, scholl auf einmal ein leises Pochen, gleichwie wie ein Fingerknochen pochte von der Türe her. Ist Besuch wohl, mutig, was da pocht so knöchern zu mir her, das allein, nichts weiter mehr. Ich kann's genau bestimmen, im Dezember war's dem Grimmen, und der Kohlen matt verglimmen schuf ein Geisterlicht so leer. Brünstig wünschte ich mir den Morgen, hätt umsonst versucht zu borgen von den Büchern Trost, dem Sorgen, ob Lenore wohl selig wär, ob Lenore, die ich verlor, bei den Engeln selig wär, bei den Engeln hier nicht mehr. Und es sei die triste Drängen in den purpurnen Behängen, füllt, durchwühlt mit Beengen, wie ich sie nie gefühlt vorher. Also, dass ich den wie tollen Herzschlag musste wiederholen, ist Besuch nur, der ohne Grollen mahnt, das Einlass er begehr. Nur ein später Gast, der friedlich mahnt, das Einlass er begehr. Ja, nur das, nichts weiter mehr. Augenblicklich schwand mein Bangen, und so sprach ich unbefangen, gleich mein Herr, gleich meine Dame, um Vergebung bitt ich sehr. Just ein Nickerchen ich machte, und ihr Klopfen klang so sachte, dass ich kaum davon erwachte, sachte von der Türe her. Doch nun trittet ein, und damit riss ich weit auf die Tür. Leer, dunkel dort, nichts weiter mehr. Tief ins Dunkel späht ich lange, zweifelnd, wieder seltsam bange, träumend, wie kein sterblich Herrn, sie träumt je vorher. Doch die Stille gab kein Zeichen, nur ein Wort ließ sie streichen durch die Nacht, das mich erbleichen ließ, das Wort Lenore. So schwer, selber sprach ich's, und ein Echo murmelte zurück, so schwer, nur Lenore, nichts weiter mehr. Da ich nun zurück mich wandte und mein Herz wie Feuer brannte, hörte ich abermals ein Pochen, etwas lauter denn vorher. Ach gewiss, so sprach ich bitter, liegt's an meinem Fenstergitter. Schaden tat ihm das Gewitter jüngst, ja, so ich's mir erklär. Schweig denn still, mein Herze, lass mich nachsehen, dass ich's mir erklär. Ist der Wind nichts, nichts weiter mehr. Auf warf ich das Fenstergatter, als herein mit viel Geflatter schritt ein stattlich stolzer Rabe, wie aus Sagenzeiten her. Grüßen lag ihm nicht im Sinne, kein Blick lang hielt er inne, doch mit hochschaftlicher Miene flog er empor zur Türe her, setzt sich auf die Palastbüste übern Türgesinn dort. Er flog und saß, nichts weiter mehr. Doch dieses ebenholzene Wesen ließ mein Bangen rasch genesen, ließ mich lächeln ob der Miene, die es macht, so ernst, so her. War dir auch kein Kamm zur Gabe, sprach ich so, du stolzer Gabe. Grauslich grimmer alter Rabe, Wanderer aus nächtiger Fähr. Sag, welch hohen Namen gab man dir an Blutus nächtiger Fähr? Sprach der Rabe, nimmermehr. Staunend hört dieses raue Klingen in dem Schnabel sich entrinnen, ob die Antwort schon nicht eben sinnvoll
und Bedeutung schwer. Denn wir dürfen wohl gestehen, dass es keinem noch geschehen, solch ein Tier bei sich zu sehen, das vom Türgesimme her, das von einer Marmorbüste übern Türgesimme her sprach, es heiße nimmermehr. Doch der droben einsam ragte und dies eine Wort nur sagte, gleich als schütte seine Seele aus diesem Worte. Er keine Silbe, sonst entriss ich seinem düsteren Inneren, bis ich seufzte. Mancher Freund verließ mich früher schon ohne Wiederkehr. Morgen wird er mich verlassen, wie mein Glück, ohne Wiederkehr. Ein Augenblick erblassend, ob der Antwort, die so passend, sagte ich, fraglos ist es alles, was das Tier gelernt bisher. Es war bei einem Herrn in Pflege, denn so tief des Schicksalsschläge trafen, dass all seine Wege schloss dies eine Wort so schwer, dass all seine Hoffnung Lieder als Refrain beschloss so schwer, dies nimmer, nimmermehr. Doch was Trübes ich auch dachte, dieses Tier mich lächelnd machte, immer noch. Und also rollte ich stracks mir einen Sessel her und ließ die Gedanken fliehen, reihte wilde Theorien, Fantasie an Fantasie, wie es wohl zu verstehen wäre, wenn dies grimmig, ominöse Wesen zu verstehen wäre, wenn es krächzte nimmermehr. Dieses zu erraten, saß ich wortlos vor dem Tier, doch fraß ich mir sein Blick ins tiefste Innere nun, als ob er Feuer wär. Brütend über Ungewissen legte ich hin, hin und her gerissen mein Kopf auf samte Kissen, das ihr Haupt einst drückte her, auf das violette Kissen, das ihr Haupt einst drückte her. Doch nun drückt nimmermehr. Da auf einmal füllten Düfte, dünkt mich Weihrauch gleich die Lüfte, und Zephaner Schrittklingen drang vom Estrich zu mir her. Ärmster, rief ich, sieh, Gott sendet seinen Engel dir und spendet Nymphes, worinnen endet nur Lenors Gedächtnis schwer. Bring das freundliche Vergessen, das bald tilgt, was in dir schwer, sprach der Rabe. Nimmermehr. Ja, du prophezeist ohne Zweifel, Höllenbrut, ob Tier, ob Teufel, ob dich der Versucher sandte, ob ein Sturm dich ließ herher, trostlos, doch ganz ohne Bangen in dies öde Land gelangen. In diesem Haus von Graum umfangen, sag's mir ehrlich, bitte ich dich sehr. Gibt es in Gilead Balsam, sag mir, bitte ich dich sehr, sprach der Rabe. Ja, dann nimm den letzten Zweifel, Höllenbrut, ob Tier und Teufel bei dem Himmel, der hoch über uns sich wölbt, bei Gottes Ehr, künd mir, wenn es denn geschehen, dass ich einst in Edens Höhen darf ein Mädchen wiedersehen, selig in der Hängel her. Darf Lenor dich verloren sehen in der Engel her? Sprach der Rabe. Nimmermehr. Seitdem dies dein Abschiedszeichen, schrie ich. Unhold ohnegleichen, heb dich hinweg und kehr stracks zurück in Plutosphäre. Keine einzigen Federschwärze bleibe hier, dem finsteren Scherze Zeugnis. Lass mich mit meinem Schmerze mich allein. Hinweg die Schere! Friss nicht länger mir am Leben. Pack dich! Fort hinweg die Schere! Sprach der Rabe. Nimmermehr. Und der Rabe rührt sich nimmer. Sitzt noch immer auf der bleichen Pallasbüste übern Türsims, wie vorher.
in seinen Augenhöhlen eines Dämons Träume schwellen. Und das Licht wirft seinen schälen Schatten auf dem Estrich schwer. Und es hebt sich aus dem Schatten auf dem Estrich dumpf und schwer meine Seele. Nimmermehr.